Hallo und willkommen beim nächsten Part von Rayman Origins. Ich habe leider nicht so viel Zeit, darum versuche ich jetzt einfach hier in 10 Minuten das zu schaffen. Wenn ich es schaffe, ist gut, wenn nicht, dann ist scheiße. Ah nein, das ist nicht schlimm. Maus ist im Weg, das ist toll. Einfach run. Dun, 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 dun. Okay, das schaffen wir niemals. Okay. Ich probiere es genau 10 Minuten. Schon am letzten sind wir ja ewig lang, also bin ich ewig lang dran gewesen. Ja. Sorry, aber schon am Anfang kommen wir unmöglich weiter. Heilige, ist das schwierig. Ja, das kann ich vergessen. Normal. Mann, die Missionen regen mich immer am meisten auf. Ah ja! Uff, hätte gesehen, wie wir das wollen trollen. Ja, genau. Wow! Lack. Okay, hey, Landsack. Ja, nein, er holt mich das Bild ein! Boah, mir die echt ziemlich schnell. Wenn ich sie in diesen 10 Minuten schaffe, mache ich das Level nicht. Mache ich mit meiner Host Story weiter. Ich habe nie gesagt, ich will 100% in diesem extrem schwierigen Spiel machen. Ja, hätte das... Biggest fail ever. Und auch mit das Bild ein. Zum Glück muss ich das nicht mehr so lange machen. Ah, komm schon. Komm schon, bitte. Ah. Mann, ist das knapp. Ah! Ja, das ist unmöglich. Noch ich versuche, also jetzt so gut wie ich nie mehr sein wie vorher. Ich hätte ja gesehen, ich habe es am Anfang perfekt gemacht. Ja, super. Noch ein... Nein, noch... Ja, okay, noch 5 Minuten. Und dann ist es mir eigentlich scheißegal. Weil das ist so schwierig. Ich meine, ich werde schon die Hauptstory durchspielen, das ist klar. Ich glaube, hier darf man eigentlich nicht fliegen. Jetzt ist man viel schneller. Sehe ich grad. Oh. Oh. Nein, ja wie fies! Okay, diesmal ohne Fliegen. Ich hoffe Hoffnung. Hoffnung. Hoffnung, WTF. Ja, weiter! Genau das. Ach, das regt mich so wegen so wenig. Da, da. Ja. Noch völlige Trollerei hier. Ja, fick dich. Schon, es muss alles perfekt sein, oder? Als würde ich nochmal so einen perfekten Run herlegen wie vorher. Der ist perfekt, Simon. Okay, ich hole sie. Oh Mann, jetzt bin ich schnell gewesen. Ja, super. Kann ich vergessen. Das ist ja... Ich werde so wütig jetzt. Vor allem die Musik immer das Gleiche, sagt mir so auf. Jetzt hier schla, gumpe, hopp. Mann, macht mich so etwas wütig. Selten hat mich jetzt eine Mission so wütig gemacht wie die hier. Jedes Mal da mit dieser blöden Zange! Fick dich doch! Wie soll man das denn schaffen? Dumme Glowbox. Vielleicht zu dick. Ja, hey! Das mit der Zange. Da bin ich nicht schnell, oder was? Wieso ich dort nicht gut heben kann? Das check ich immer noch nicht. Es geht um... Boah, da muss man wirklich perfekt den Run herlegen. Na hier, na da. Ohne Fliegen. Na hier, na hier, na hier, na da. Boah, wie der andere einfach durchrusht, oder? Das wär's hure easy. Ja, was ist das wieder? Schaut euch das an, wie soll man das denn erschaffen? Mann! Jetzt habe ich keinen Bock mehr, Mann. Hure Typ, der. Blöder Koffer. Und dann am Schluss geht der Hure ab. Gerade dann, was für mich Hure am schwierigsten wird. Nämlich hier. Da zieht er richtig durch. Und dann der wieder mit der Zange. Der wieder mit der Zange, der sehe ich. Kann der nicht einfach ganz normal drauf? So, jetzt noch ein Versuch. Und wenn ich das nicht schaffe, ist Part fertig. 10 Minuten Rage. Genau so heisst der auch. Soll nicht alles machen in diesem Scheissspiel. Nein, das Spiel ist eigentlich geil, aber die Missionen finde ich einfach unnötig. Und nerven nur. Ich meine, sorry, aber... Schaut doch... Ja, immer mit der Zange dort. Und dann kumpelt er und schon wieder. Das ist so mühsam. Okay, noch einmal. Das ist aber wirklich das letzte Mal. Hey. So etwas Blödes, dass sich dort mit der Zange so muss aufheben. Und Hoffnung geschöpft sogar, dass man jetzt endlich durchkommt. Nein, Hoffnung im Rayman Origins kann man vergessen. Ja, jetzt hört! Beende den Part! Nein, jetzt noch ein richtiger Abschluss. Also, scheiß Part, ich weiss. Ah, wie kann ich hier raus? Ich kann hier raus. Ja, ich glaube einfach mit der Abstellung. Also, bis zum nächsten Mal, uns um 12. Tschüss.